Wach auf! Tja, Freunde, unglaublicher Wahl. Link pennt schon wieder zu Beginn eines Spiels. Es ist unglaublich, ey. Ein neues Abenteuer, ein neues Zelda. Das erste Zelda übrigens für den 3DS, was jetzt mal abgesehen von Ocarina of Time 3DS natürlich kein Remake mehr ist, sondern ein völlig eigenständiges Zelda-Spiel mit neuen Charakteren und, wie man sieht, auch die Magieleiste kehrt zurück, wenn es ein bisschen anders funktioniert als früher. Nun gut. Oh Mann, Leute, ey, was ein epischer Trailer, wa? Ja, wie gesagt, neue Charaktere und so und die allwerte Musik, okay, nehmen wir mal an, ist natürlich nur hier im Trailer und so. Aber vor allem auch hier neue Gegner, der soll der Yuga heißen und ja, es soll ein Typ sein. Der mehr aus einer Mischung aus Ganondorf und den Twin Rover Hexen war. Aber egal. Und Link hat eine neue Fähigkeit. Er kann wie damals schon Phantom Ganon aus, oder auch Phantom Ganon aus Ocarina of Time kann er. Oder hat er jetzt Fähigkeit, sich, naja, ein Gemälde zu transportieren, beziehungsweise sich so halt zu verwandeln, Wände entlang zu gehen, etc. etc. Was natürlich das Spielprinzip natürlich auch, ja, natürlich ganz neue Rätsel ermöglicht, auch verließen so. Ja, die bösen Zora sind auch schon sehr gespannt darauf, vor allem deswegen, weil ich ja damals A Link to the Past gar nicht so richtig gezockt habe. Leider war, das ging irgendwie an mir ein bisschen vorüber und so und ja, bin aber trotzdem froh darüber jetzt mal den, man kann trotzdem sagen, den Nachfolger, nicht wahr? Dazu zu zocken, boah, die Monster, ey. Gegen Schattenlink zu kämpfen, yeah, aber es ist ein nur PS3 Pass, war. Naja, dazu kämen wir vielleicht auch im normalen Spielprinzip vor. Trotz allem, man sieht ja auch schon die ganze, ja, nicht schlecht hier. Hat ein violettes Schwert. Victory is our. Cool. Die ganze Detailverliebtheit auch. Kommt sehr gut rüber. Und ja, 2 Königreiche vereint. Das heißt, nicht nur Hyrule zu retten, sondern auch Lorule heißt irgendwie, soll ein dunkles Gegenstück sein. Und ja, wer könnte es anders sein? Es ist wieder mal Ganon, der zurückkehrt. Oh mein Gott. Natürlich darf auch das Triforce nicht fehlen und das Master Schwert und natürlich auch das dunkle Triforce. Oh meine Güte, Freunde, das sieht doch einfach schon episch aus mit der Mucke. Kann das Spiel einfach nur episch werden? Was auch genauso sein wird, das sehen wir dann, wa? Ihr habt zu Beginn des Trails noch gesehen, irgendwie was mit den Items und so, dass man schon relativ viele Items gesehen hat. Das ruht offenbar auf dem Prinzip, dass man bereits zu Beginn des Spiels relativ viele, wenn nicht sogar alle Items irgendwie sich ausleihen kann und dadurch irgendwie die Reihenfolge der Verliese bzw. Tempel oder Dungeons, wie man den halt sagen möchte, irgendwie selber bestimmen kann. Oder soll, wie auch immer. Gut, jedenfalls, ich bin schon sehr gespannt drauf, vor allem da auf den Typen Yuga, was der genau sein soll, dass es ein neuer Ganondorf ist oder einfach nur, ja halt, wie gesagt, so, halt wie eine, ja, wie ein neuer Aganim sein soll, aus A Link to the Past oder halt ein neuer Zantur aus Twilight Princess, einfach nur für Ganondorf bzw. Ganon arbeitet und ja, also das Spiel verspricht schon mal sehr viel Spannung, sehr viel Action. Und ich freue mich schon sehr auf dieses Let's Play, was dann schon in wenigen Tagen hoffentlich auf diesem Kanal starten wird. Dann halt noch als Parallelprojekt zu The Wind Waker HD. Spielt aber in dieser Hinsicht keine Rolle. Jedenfalls, ich freue mich schon sehr darauf, vor allem mit Rücken der Magieleiste und hoffe, ihr freut euch auch. Also dann, bis zum nächsten Mal hier bei The Legend of Zelda, A Link Between the Worlds. Die epische Legende geht weiter.